Gesundheitlich immer noch etwas angeschlagen, verlassen wir die Küste Tunesiens und fahren langsam Richtung Süden. Unser erster Stopp soll ein Nationalpark sein, in dem zahlreiche Zugvögel ihr Winterquartier finden. Die Erhebung des Nationalparks ist schon von weitem zu sehen. Hier gibt es auch eine heiße Quelle im Nationalpark. Da werden wir heute aber, glaube ich, leider nicht ankommen. Das ist halt zu weit zu wandern. Das schaffen wir heute nicht. Nee, wir müssen ja auch noch wieder zurück. Genau, wir müssen hier um 16:30 Uhr wieder raus sein. Ich glaube, man hätte hier auch reinfahren dürfen. Aber wir haben ihn halt nicht verstanden, weil er konnte halt nur Französisch und wir können kein Französisch. Ja. Und hat jetzt irgendwie 2 Dinar Eintritt gekostet. Ja gut, das stand aber bei Google, Ja. glaube ich, auch schon drin. Und ich glaube, dann hätte man auch reinfahren dürfen. Aber wir hatten so ein kleines Verständigungsproblem und wir gehen jetzt einfach rein und wandern hier mal so weit, wie wir kommen. Genau. Aber hübsch sieht es hier aus. Auch so mit diesen Felsen, mit diesen Gegebenheiten, erinnert uns ganz stark an Griechenland gerade. Ja, ich glaube, das mit unserem Nationalparkbesuch ist, glaube ich, ein kleiner Reinfall. Weil es wirkt, also ich bin mir ganz sicher, das ist nur der Zubringerweg zu dem Nationalpark. Aber wir sind jetzt schon eine Stunde gegangen und hier ist immer noch Straße und noch nicht am Ende. Aber wir drehen jetzt mal wieder um, damit wir rechtzeitig draußen sind. Schade. Ja. Also der Nationalpark ist das schon. Ja, das ist der. Wir sind ja durch das Ja, Schild da ja. so durch, aber ja. Also ich denke, richtig los wird es ja erst am Ende der Straße irgendwann gehen. Jetzt konnte ich meine Schäferin-Skills nochmal benutzen. Uns kam nämlich gerade eine Schafsherde entgegen und die wollte uns dann hinterherlaufen und ich habe sie wieder zurückgeleitet. Das war sehr lustig. Der Schäfer hat sich auch gefreut, als Andrea geholfen hat, die Schafe zusammenzuhalten. Ja, ist wie zu Hause. Ja, ist cool. Wir setzen unsere Fahrt Richtung Süden fort und durchqueren dabei überraschend grüne Landschaften, die wir so nicht erwartet hätten. Sogar eine Herde Wasserbüffel kreuzt unseren Weg. Ein unerwartetes, aber faszinierendes Erlebnis. Jetzt müssen wir nach rechts. Achso, du fährst geradeaus, okay. Unterwegs machen wir immer wieder kleinere Pausen, auch in den lebendigen kleinen Städten und Dörfern, um dort unsere Vorräte aufzufüllen. Denn abseits der Metropolen gibt es keine großen Supermärkte, in denen man einfach alles auf einmal bekommt. Stattdessen sucht man sich oft den Händler seines Vertrauens für Getränke, frisches Obst, Gemüse oder Brot. Wir machen es wie die Einheimischen. Wenn uns ein Stand besonders anspricht, halten wir einfach auf der Straße an und kaufen ein. Vor allem das frische Brot hat es uns angetan. Es schmeckt in jeder Region anders und erzählt auf seine Weise von der Vielfalt Tunesiens. Das Finden von schönen Plätzen für die Nacht ist recht einfach. Wir bleiben einfach dort stehen, wo es uns gefällt. Häufig ist dies nur wenige Meter von der Straße entfernt.
Einen wunderschönen guten Morgen. Also uns geht's schon wieder viel besser. Das war jetzt echt doof. Die letzten 2 Wochen lagen wir richtig platt. Ich habe auch festgestellt, so beim Videoschneiden, ich glaube, uns ging es eigentlich schon in Italien gar nicht mehr so gut. Also ich habe so auf den Aufnahmen, ich sah ganz schön blass aus, hatte eine laufende Nase und die Stimme klang irgendwie komisch. Ich glaube, da hatten wir uns schon was eingefangen in Italien. Und ja, hat es uns wirklich 2 Wochen jetzt ausgenockt. Aber jetzt kann es wieder voller Energie weitergehen. Und wir haben ja auch gleich einen richtig schönen Platz gefunden. Also wir waren ja vorher, sind wir halt ja die Küste so lang gefahren und mega schön. Also ganz tolle Küste und man findet unglaublich schöne Stellplätze. Und dann sind wir so ein bisschen weiter ins Landesinnere, ja gut, diesen einen Nationalpark, der gleich ein bisschen Reinfall jetzt war. Aber ansonsten die Gegend ist echt schön und super grün alles. Wir waren total erstaunt. Und ja, weil das ja halt mit der Energie, mit dem Wandern und sowas ja alles noch nicht so ging, sind wir halt ein bisschen mehr gefahren einfach. Und sind jetzt so straight Richtung Süden so durchgefahren. Und das war irgendwie auch ganz cool gestern mal so zu sehen, wie sich die Landschaft so auf 200 Kilometer ungefähr sind wir gefahren und wie sich diese Landschaft auf 200 Kilometer ändert. War total grün, richtig dunkle, schwere Böden, also richtig gut für die Landwirtschaft. Und dann wurde es halt immer karger. Irgendwann ging das so über in so eine steppenähnliche Landschaft, immer so viele Olivenbäume und dann wurde es halt immer karger. Und jetzt sind wir halt hier gelandet. Also ich finde es wunderschön, so mit diesen rauen Bergen und echt toll. Also gestern Abend, wir sind hier auch so in der Dämmerung ja angekommen und dann ging da hinten die Sonne unter. Das war traumhaft, war richtig schön. Ein bisschen Abenteuer hatten wir dann ja gestern Abend auch noch. Also wir sind diesen Platz hier angefahren, weil das lag so zufällig auf dem Weg und wir haben ein paar Freunde, die waren auch mal hier. Also so, die haben uns die Koordinaten geschickt und da war ein schöner Stellplatz, so zwischen, haben ein paar Bilder gezeigt und haben gedacht, ach, da fahren wir auch hin. Das ist nur 5 Kilometer Umweg. Und ich glaube aber, die sind von der anderen Seite reingefahren, weil das ist ja eigentlich so ein Weg. Bei mir in den OSMN-Karten war der auch gar nicht mal eingezeichnet. Bei Google war der irgendwie noch drin. Und die Straße ist aber ja, weggespült, weggebrochen. Und wir sind da halt jetzt trotzdem reingefahren. Und oben an das eine Ende, ich hatte auch echt ein schlechtes Gefühl so ein bisschen. Aber ich war gestern Abend spät, ich wollte irgendwie einen Platz haben, einen ruhigen. Und dachte, da kommen wir schon durch. Also wir sind halt auch durchgekommen, aber die eine Seite, also man fährt halt so geneigt, zu der Seite ist so ein kleiner Abhang. Es ist nicht schlimm, also man wird halt höchstens umkippen, also wird nichts Schlimmeres passieren. Aber wollen wir natürlich auch nicht. Und das ist halt nur so ein Sandboden und der bricht halt auch sehr schnell weg. Also es ging alles gut, aber ich habe gedacht, naja, der Weg geht ja weiter, wir kommen da bestimmt auch wieder anders draus. Und deswegen will ich jetzt halt mal gucken gehen, hier so ein bisschen umherstreifen, ob ich irgendwo noch einen anderen Ausweg finde, weil ich würde ungern diesen Weg zurückfahren wieder. Aber ich habe bald das Gefühl, dass wir keinen anderen Weg finden und da wieder zurück müssen. Das Problem, als wir hergefahren sind, ging es ja auch so bergunter mit dieser leichten Schrägung. Jetzt müssen wir halt bergauf mit dieser Schrägung. Ja, also wir müssen auf jeden Fall auch rausfahren, bevor es regnet, weil wenn das hier regnet, der Boden, der weicht total auf, wird total rutschig. Und ja, deshalb, ich suche erstmal einen Ausweg, ob ich noch einen anderen Weg finde. Ja, und wenn nicht, müssen wir dann nachher irgendwann hier mal rausfahren, obwohl ich glaube, es ist kein Regen angesagt. Ja, schauen wir uns das mal an. Ja, dass das nicht lustig ist, wenn es hier regnet, hat man heute Morgen beim Duschen gemerkt, weil da ist nur ein bisschen Wasser auf den Boden gekommen und der ist total gleich weich und schlammig und lehmig geworden. Also da muss man wirklich ein bisschen aufpassen hier. Das ist der Weg, den sind wir hier gestern dann hochgefahren. Das war alles noch ganz easy. Und eigentlich wäre der Weg dann da weitergegangen. Das sind alles Auswaschungen vom Regen hier. Hier wären wir jetzt auch noch rübergekommen. Das hätten wir noch gemacht. Aber jetzt geht es halt gleich interessant weiter. Ja, und selbst wenn wir das alles geschafft hätten, wären wir da sowieso jetzt nicht mehr rübergekommen. Also klar, man kann das immer begrenzt zuschütten so ein bisschen, aber das lohnt den Aufwand nicht. Ich glaube auch, unsere Freunde sind damals von der anderen Seite an den Weg rangefahren. Wir haben uns halt genau für die falsche Seite entschieden. Deshalb müssen wir definitiv wieder zurück. Aber hier ist der Weg jetzt wieder richtig gut, wenn man diese ganzen Passagen geschafft hätte. Das mit dem roten Sand sieht richtig cool aus. Voll hübsch. Ja, aber der Weg verläuft sich. Also das ist eigentlich nicht möglich, hier mit vertretbarem Aufwand lang zu kommen. Das heißt, wir müssen wieder zurück. Dann muss ich das Andrea mal beichten. Ich habe nämlich gesagt, weil sie hatte
Bedenken, da lang zu fahren. Ich dachte, ach, wird danach bestimmt besser. Und da müssen wir ja nicht wieder zurückfahren. Jetzt müssen wir da wohl doch wieder zurückfahren. Aber darum geht es ja irgendwie auch. So ein bisschen Abenteuer ist ja auch schön, ne? Ja, ich bin immer noch auf der Suche nach Alternativwegen. Ich gehe jetzt gerade mal den Weg, den wir gekommen sind, ab, weil also wirklich gutes Gefühl habe ich da jetzt nicht, weil das ist ja alles so ein lehmiger, steiniger Boden, der halt nur aufgrund dieser Trockenheit gerade zusammenhält. Und da irgendwie mit 7 Tonnen an so einer Kante so sich lang zu fahren, fühlt sich halt nicht sehr gut an. Ja, ich suche mal noch ein bisschen. Aber ich werde es Andrea natürlich nicht erzählen, dass ich mir Sorgen mache. Ich habe so getan, ach, gar kein Problem. Es sind halt so 2 Stellen, die ich für so ein bisschen kritisch empfunden habe. Das ist eine davon. Die ist zum Glück gar nicht so schlimm, stelle ich jetzt fest. Weil hier haben wir so einen massiven Stein, der uns stützt. Hier kann nichts wegrutschen. Hier ist zwar Sand oben und ist recht schmal, aber hier haben wir auch keine große Neigung. Die Stelle ist auf jeden Fall gar kein Problem. Ja, jetzt kommen wir zur bedenklichen Stelle, mit der ich ein bisschen Schiss habe. Ja, das ist halt echt nur Sandboden. Also, wenn der natürlich wegrutscht, da oben sind nur diese 2 Steine, die das so ein bisschen stützen und darunter ist so ein bisschen ausgehöhlt. Und das Ganze ist halt in so einer kleinen Neigung, weil die rechte Seite, wenn wir jetzt rausfahren, die ist auf festem Untergrund und die linken Räder ziehen sich halt so schön dann durch diesen Sand. Und natürlich die untere Seite hat auch das meiste Gewicht nachher drauf. Also ist da die Angst nicht ganz unbegründet. Das Gute ist natürlich, also es ist jetzt nicht mega tief. Also das Auto würde fest sein, wir hätten ein ziemlich großes Problem, das wieder rauszukriegen. Aber das Risiko ist noch einigermaßen überschaubar. Und ne, ist ja auch gerade ein bisschen alternativlos. Woanders kommen wir ja nicht raus. Ja, dann werden wir hier mal rausfahren. Also mal gucken. Aber ist natürlich, wenn Andrea fragt, gar kein Problem, werde ich sagen. Das ist alles sicher. Ist ja auch mega wichtig, wenn man so zusammen unterwegs ist, dass einer wenigstens immer die Ruhe bewahrt. Hilft ja nichts, wenn sich jetzt beide in so eine Situation reinsteigern würden. Oh, wir kommen hier nicht mehr raus. Oh, Panik. Damit ist halt auch kein geholfen. Und ja, deshalb meistens bin ich auch der die Ruhe bewahren muss. Aber ist nicht immer so. Also war auch manchmal schon andersrum. Sind wir ja gut wieder rausgekommen. Also war die Angst unbegründet. Also ich hatte nämlich auch ein bisschen Schiss. Ja, es war Also ja auch recht knapp an einigen die Stellen. letzte Stelle, die erste Stelle, die knapp war, die ging, da war ein großer Steingestütz, aber die zweite, die war so ausgewaschen, das war nur auf Sand. Also, Ja, hast du das gesehen? Ich habe das gesehen. Ich bin da vorbeigelaufen. Ja, ich hatte richtig Schiss. Deswegen bin ich auch die ganze Zeit heute Morgen umhergelaufen und habe einen anderen Weg gesucht. Aber er ging ja gut. Ja, wir sind ja reingekommen, also kommen wir auch wieder raus. Also das klappt Ja, aber schon. das Problem war jetzt halt, vorher sind wir bergunter gefahren und jetzt sind wir halt bergauf Ja, gefahren. Und dann diese Stelle, ich hatte auch ein bisschen Angst, dass ein Rad durchradiert, weil wenn sich der Boden einmal löst. Ist auch ganz schön gehüpft, der Kleine. Ja, aber ja, ging alles gut. Ja. Jetzt da vorne ist gleich wieder normale Straße, da kommen wir ein bisschen schneller voran. Wir haben uns jetzt nämlich einen Hotpot rausgesucht. Also wir haben den Tipp bekommen von Freunden von uns, dass da ein Hotpot sein soll und den gucken wir uns heute mal an. Ich weiß gar nicht, wie weit ist das? Das sind, also wären wir den Weg jetzt weitergefahren, wären es gerade mal 20 Kilometer gewesen. Ja. Jetzt sind es irgendwie 45 Kilometer, weil wir uns einen anderen Weg suchen müssen. Ja. Wir wissen auch nicht, ob der was ist. Also so
Auf den Google-Bewertungen sieht das super aus mit einem richtigen Becken. Also Wir fahren mal hin, wir gucken uns das Genau. mal an. Ansonsten fahren wir halt weiter. ما بخاف ماشي قلت هاي نحرج كواحد البريو Ist das tief? Ja, bestimmt. Nee. Ist gut. Ist gut. Okay, ja. Ja? Gehen wir rein? Ja, machen wir. Ja. Jetzt haben wir es verstanden. Es ist halt Geschlechter getrennt. Jetzt ist Andrea baden, zusammen mit einer Frau, und ich kann halt danach, wenn die fertig sind. Das war immer, ich dachte zu zweit, aber die meinten halt Geschlechter getrennt. هاي موجود انا تصوت في البيات معناها هي بس انا مسيء So, wir sind zurück vom Hammam und haben uns jetzt einen schönen Platz gesucht. Dieses Hammam, das war schon sehr interessant, muss ich sagen. Also wir kamen an und wurden ganz nett begrüßt, auf Französisch natürlich, und wurden dann runter begleitet zu dem Hotpot. Und dann sollten wir uns umziehen und war auch alles dann geklärt, dass wir dann da jetzt reingehen. Und dann kam aber noch eine Familie mit einer Frau, ihrem Sohn und dem Mann. Und dann ging das halt nicht mehr, dass wir zusammen da reingehen. Und dann musste ich halt mit der Frau dann erstmal alleine da rein. Und dann sind wir da runter, also nur wir beide, haben uns dann umgezogen und sind in das Wasser rein, das wirklich sehr angenehm war. Also die Temperatur war super. Es hat natürlich nach Schwefel gerochen, aber das kennen wir ja und das freut uns irgendwie. Also es ist ja eine schöne Erinnerung an die anderen Hotpots, in denen wir bis jetzt waren. Und dann sind wir da rein und haben uns erstmal schön aufweichen lassen. Also ich glaube, wir saßen da bestimmt 20, 30 Minuten drin. Es war immer ein bisschen schwierig mit der Kommunikation, muss ich sagen. Also sie hat auch kein Französisch gesprochen, sie hat nur Arabisch gesprochen. Und wir haben aber konnten wir schon kommunizieren über so kleinere Sachen, so ob Christopher jetzt mein Partner ist, ob wir in dem Auto schlafen und so weiter. Und dann ging es aber dann los, dass wir in das zweite Becken gehen. In dem zweiten Becken, das ist dann so ganz flach, also es ist gar kein Becken. Und da haben wir dann angefangen, uns mit diesem Schlamm einzureiben, weil das ja gut ist für die Haut. Und dann hat sie mir auch den Rücken eingerieben und ich ihr dann auch den Rücken eingerieben. Und dann hat sie noch gesungen und es war voll schön. Also es war auch aber sehr schade, dass ich sie gar nicht verstanden habe und sie mich eben auch nicht. Aber trotzdem war es irgendwie eine coole Erfahrung. Ja, und Christopher, also nach einer Stunde sind wir dann irgendwie wieder hoch. Und Christopher saß dann da mit den Männern und hat Bier getrunken. Bier. Natürlich kein Bier. Natürlich hat er Tee getrunken. Ja, er hat dann oben gesessen, hat Tee getrunken und hat mit den Männern erzählt und die haben eben darauf gewartet, dass wir wiederkommen, damit die dann da runtergehen können. Dann wurde es aber schon so spät und als wir rauskamen, kam auch noch eine andere Frau und die hatte dann auch irgendwie noch Vorrang und dann sind wir aber auch wieder losgefahren. Und also wir hätten da wohl auch stehen bleiben können, aber es war uns ein bisschen viel los, also zu viel los. Also weil da immer ein stetes Kommen und Gehen ist. Und es war uns dann doch ein bisschen zu viel, auch für morgen früh dann. Ja. Ja. Und erzählen, weil Andrea sagt, ich habe ja mit denen erzählt, das ist vielleicht ein bisschen viel, weil sie haben halt Arabisch oder Französisch gesprochen und mein Französisch bis auf Merci ist dann mein Französisch dann am Ende und war aber halt sehr nett. Also man konnte sich ja auch so mit Händen und Füßen verständigen, das hat schon ganz cool funktioniert. Und der Tee hat geschmeckt? Ja, der war gut, sehr süß, aber das ist ja hier ganz normal. Mhm.
Ja, und dann sind wir halt weitergefahren. Wollten wir nicht da vor Ort auf der Karte gucken. Dann sind wir einfach irgendwie 1 Kilometer weitergefahren. Und dann kam der von dem Hammam, der Französisch gesprochen hat, uns dann noch hinterher und hat uns gefragt, ob er uns noch helfen kann. Und ja, das ist also sehr, sehr freundlich, sehr, sehr lieb. Das war schon eine sehr schöne Erfahrung.